Ja, hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Infovideo von meiner Seite mal wieder. Ja, ihr seht es gerade, ich bin gerade da ein neues Video am Hochladen. Mal wieder Skyrim. Und ja, es gibt so ein paar Sachen, die ich mal wollte sagen. Also, mein Let's Play WoW. Von dem da rede ich. Ich glaube, ich werde es abbrechen, weil ja, eben, es schauen nicht viele Leute, mit meinen anderen Let's Plays zwar auch nicht so viel, aber der Aufwand ist mir einfach zu gross, weil eben, ich müsste ja das Zeug verlängern. Ich habe jetzt den Monat Probe-Abo quasi gehabt und ich finde es nicht so überzeugend, muss ich sagen. Und ja, dann finde ich, tue ich meine Zeit, die eh schon knapp bemessen ist, nicht mit unnötigem Zeug noch verschwenden aus meiner Sicht. Es tut mir leid, wenn ich jetzt ein paar Abonnenten enttäusche, aber ist es so. Ich habe mich Fehler gesehen, das ist lange jetzt. Und ja, sonst, das Medieval 2 wird noch weiterlaufen, bis ich gewonnen habe. Habe ich immer noch nicht. Und Skyrim, ja, würde ich mal sagen, spielen wir noch, bis wir die Hauptquest fertig haben. Und dann hören wir auf, weil es macht einfach nicht mehr so Spaß zum Spielen, aber ich werde euch dort auch nicht enttäuschen. Weil ich habe das auch missgehasst früher, wenn einfach die Leute, die ich abonniert habe, einfach die Let's Plays abgebrochen haben und eben zu viel wollte ich auch nicht abbrechen. Und dann, ja, ich werde ein Let's Play Rome Total War 2 machen. Das steht fest, wenn es rauskommt. Ich weiß auch nicht genau, wann das wird sein, einfach Anfang nächstes Jahr, im Januar. Und zwar mit ihm da. Chili Milli oder auch Panic Fly. Und ja, ich freue mich auf das Let's Play. Vielleicht kommt noch ein anderer Kollege von mir auch noch dazu. Wir müssen mal schauen. Und ja, eben, also mit ihm wird das sicher sein. Und mich nicht mal wundern, wie viele Leute das werden schauen. Und ich bin mir auch noch nicht sicher, ob man es. Ja, nein. Eben, ich bin mir noch nicht sicher, ob ich es wieder auf Hochdeutsch mache dann. Oder einfach auch meinen Senf auf Schweizerdeutsch hinzufüge, sage ich mal so. Oder ob ich es einfach eben auf Hochdeutsch mache, weil er ist ein Deutscher. Und ja, er kann nicht Schweizerdeutsch. Ja, das wäre es eigentlich gewesen. Noch ein bisschen andere Sachen. Ich werde ziemlich wahrscheinlich auch noch ein Let's Play Halo machen, aber nicht. Ja, eben, es ist noch schwierig. Ich habe eigentlich bis vor gestern, ist Deutsch. Ja, bis vorgestern habe ich noch gedacht, ich mache eben mit ihm, mit Mr. Social, dem Simon, das Let's Play Halo Anniversary. Und heute habe ich jetzt das Halo 4 gekauft. Und jetzt bin ich mir ernsthaft überlegen, ob ich das sollte jetzt nicht mit ihm zusammen das Halo 4 Let's Playen. Für das müsste er natürlich das auch kaufen. Und ja, ich muss mal schauen und es mit ihm besprechen. Und das wird dann wahrscheinlich noch vor Weihnachten anfangen. Ich muss natürlich das ganze Personal, das ganze Equipment kaufen für die Xbox. Weil ich habe kein Headset für die Xbox, ich habe kein Render-Programm für die Xbox. Und der Kollege hat mir gesagt, es kostet etwa insgesamt 400 Stutz. Und ich muss mal schauen, ob ich das noch investieren will. Ja, sehen wir dann. Und sonst würde ich es einfach noch nicht auslehnen. Es geht wahrscheinlich einfach ein bisschen länger, aber es wird sicher kommen, vor Weihnachten noch. Das verspreche ich euch jetzt. Das ist auf Video. Und ja, dann sehen wir uns. Genießen meine Videos und ja, ich hoffe, ihr habt Spaß. Schön zusammen. Peace.